Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ja, ich habe einfach zu viele Ideen, viel zu viele Ah, dein Kopf ist sozusagen überfüllt Ja, aber ich habe so das Gefühl, dass ich einfach wieder zu viel nachdenke Erzähl einfach Weißt du, ich habe so das Gefühl, ich werde verrückt Meine Gedanken, sie rennen und rennen Und ich kann sie gar nicht mehr richtig erfassen Wie in einer Szene in einem alten, zerkratzten Film Komm mit Was machen wir hier? Bist du jetzt komplett verrückt? Komm einfach, es wird dir gefallen Aber das sieht nicht wirklich legal aus Und ich kann keine Vorstrafen gebrauchen Und meine Eltern werden mich umbringen Nur einmal, niemand wird davon erfahren Ich verspreche es dir Aber die Polizei... Die kommen hier nicht hin, glaub mir Na komm, brauchst du eine schriftliche Einladung? Hey, June Hey, June Hi, Jerry Freut mich, dich hier zu sehen Habt ihr Max gesehen? Nein Okay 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 Hi, Lars Hi, June Wen hast du uns als nächstes mitgebracht? Charlie Hi, Charlie Hi, Max Das ist J2 Der ist hier Der deinem Restaurant Das ist Jerry Deine Augen sind wunderschön Lass sie doch erstmal richtig ankommen bevor du sie voll schlangst Okay Komme zu sehen Siehst du, jetzt bist du aufgeregt Siehst du, jetzt bist du aufgeregt Das gibt es ja auch. Nein, das gibt es ja auch. Nein, außer online. Ja, schon. Ja, passt. Das ist geil. Na? Bitte lass das. Was soll's? Du hast uns da letztendlich gezeichnet. Hey, sag mal nicht. Besties hat Schwuden etwa dein imaginärer Freund. Lass mich in Ruhe. Das ist nicht dein. Gib mir das Wort zurück. Ja. Ja. Das ist sehr wichtig. Ja. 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 Sie haben meine Zeichnung in der ganzen Klasse rumgezeigt und ich als meinen imaginären Freund bezeichnet. Ich weiß nicht, was Sie von wem wollen. Ich kann es Ihnen wahrscheinlich sowieso nicht recht machen. Und meinen Eltern können es auch nicht recht machen. Sie haben mich in einem Palettkurs angemeldet, weil sie meinen, dass es meiner Figur guttun würde. Aber ich will das nicht. Sie verstehen mich einfach nicht. Niemand versteht mich. Und ich weiß auch nicht wirklich, wie es jetzt weitergehen soll. Hey, bleib ruhig. Du hast ja mich. Sehr schön. Ach, Frau Leinbeiner. Schön, dass Sie auch zu uns gestoßen sind. Ja, mein Bus hat eine Verspätung und es sind zwei Minuten. Zwei Minuten sind zwei Minuten und eine Verspätung ist eine Verspätung. Bitte stellen Sie sich zu den anderen, dann können wir fortfahren. Bitte nach vor. Wir haben hier noch genügend Platz. Die Arme runder. Weichere Hände. Die Ferse nicht an den Fuß. Sehr schön. Komm. Sehr, sehr gut. Schön. Ich sehe keine Anspannung. Jetzt den Fuß auf die Stange legen. Hand hoch. Du musst den Fuß auf den Boden legen. Kannst du es hier wieder zeigen. Du gehst da rüber und klickst ein. Dann gehst du zurück und klickst wieder ein. Fünf, sechs, sieben und auf. Sehr schön. Du musst deine Hand schneller geben. Du musst eben zuerst ziehen, weil du dann schon wieder rauskommst, weil das muss für mich. Und du kannst dich sicher. Wenn du dir das hier sein kannst. Du kannst dich nicht so gut soziehen. Du kannst dich da entdeckten. Du kannst dich nicht zuerst. Du kannst dich nicht zuerst. Du kannst dich nicht zuerst ziehen. Schönen Tag… ...dannann... ...wir. Distan... ...dannann. ...Jugig. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, don't lie to me, tell me where did you sleep last night? In the pines, in the pines, where the sun will ever shine, I'll watch ever the road in my head. Oh, don't lie to me, tell me where did you sleep last night? Oh, don't lie to me, tell me where did you sleep last night? Jun! Nats! Jun! Max! Jun! Tschüss, was ist hier los? Ciao, Sherry. Nats! Max! Jun! Nats! Was ist hier los? Warum? Warum hast du aufgegeben? Ich hab doch nur einen Ausweg gesucht. Und das nennst du einen Ausweg? Jun! Max! Jun! Max! Jun! Jun! Was ist hier los? Was? Cherry! Es war schön, mit dir zu träumen. Jun! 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 My sweetest friend, everyone I know goes away in the end So you could ever hold my partner I won't let you down I won't make you burn